Für mich ist es wichtig, dass so viele Menschen wie möglich nicht die gleiche Geschichte mitnehmen, wie ich sie erlebt habe. Doch zu Beginn, was ist denn das Erste, was wir im Leben tun? Wir atmen. Jede Mutter freut sich, wenn das Kind, was sie geboren hat, sofort schreit. Ein sicheres Zeichen des Lebens. Und dann, irgendwann, nehmen wir die Atmung weniger wichtig. Was ist denn die Folge, wenn wir jetzt durch den Mund atmen? Der Gaumen bleibt spitz. Die Nasennebenhöhlen entwickeln sich viel kleiner und auf Dauer bekommen wir immer weniger Luft und wir müssen weiterhin durch den Mund atmen. Die Folgen dazu sehen wir in der Zahnarztpraxis in Engstand. Die Zähne fallen nicht aus, weil sie hintereinander wachsen. Die Kinder knirschen, die Kinder schnarchen. Und meiner Meinung nach verdient jedes Kind einen guten Schlaf, gesunde Zähne und eine entspannte Atmung. Und warum sagte ich vorhin, dass niemand das Schicksal erleiden sollte, was ich erlebt habe? Ich bekam im jugendlichen Alter von 12 Jahren die Diagnose, da müssen 4 Zähne gezogen werden und eine feste Zahnspange muss rein. Gesagt, getan, meine Eltern wussten es nicht besser und ich durfte 4-mal beim Zahnarzt auftreten, um jeweils einen Zahn zu ziehen. Weil niemand darauf geachtet hat, dass ich scheinbar als Kind durch den Mund atmete, ich hatte eine Polypenoperation und hinterher in meiner ganzen Geschichte, weswegen ich dann Zahnmedizin studiert habe, hatte ich Rückenschmerzen, diese klassischen Symptome, Kiefergelenksproblematik, ich hatte Hormonprobleme und nach dem, was ich heute weiß, kann ich sagen, es ist sehr wohl alles auf die gleiche Ursache zurückzuführen. Und wenn ich heute Kinder in der Praxis sehe und mir die Zahnstellung anschaue, mit den Eltern spreche, wie geht es denn dem Kind, welchen Charakter hat das Kind, was passiert denn jetzt gerade dort zu Hause, dann ernte ich immer wieder erstaunte Gesichter, weil ich immer wieder ins Schwarze treffe. Und diese Prozesse im Körper können zu ganz, ganz vielen Beschwerden führen. So können Leute Fußschmerzen bekommen, Kniebeschwerden haben und waren schon beim MRT, beim Orthopäden, beim Osteopathen, beim Chiropraktiker und kommen zu allerletzt zum Zahnarzt, weil das Thema selten mit den Zähnen in Verbindung gebracht wird. Und genau das habe ich mir auf die Fahne geschrieben. Ich möchte darüber aufklären, wie viel die Zähne mit unserem Körper zu tun haben. Denn es gibt Aussagen oder Untersuchungen, dass 70-80% aller Erkrankungen ihre Ursache im Mundbereich haben. 2 davon hatte ich schon angesprochen. Natürlich sollte das in der Zahnmedizin behandelt werden, das ist gar keine Frage. Jedoch stecken oft andere Themen dahinter. Entweder sehr stressige Situationen auf der Arbeit, sehr stressige Situationen in der Familie, mitunter sogar noch beides zusammen. Dann die Mediennutzung, die ganzen Gefühle, die dort forciert werden, Angst. Viele Patienten haben aufgrund des Stresses Schuldgefühle, weil sie nicht genügend Zeit für ihre Familie haben, weil sie vielleicht nicht genügend Geld einbringen, weil sie weniger arbeiten. Die Ursachen sind ganz, ganz vielfältig. Es geht jedoch immer wieder auf das Thema Angst. Sie heißen ja nicht umsonst Weisheitszähne. Sie stehen für Klarheit, für Bewusstsein, für das Herz, weil sie auf dem Herzmeridian sitzen. Das ist natürlich auch die Krux auf der anderen Seite. Sind sie verlagert und derjenige hat Herzrhythmusstörungen, kein Kardiologe kann das erklären, dann kann diese Herzrhythmusstörung durchaus an diesen Weisheitszähnen liegen. Sind diese dann draußen, ist das Herz meistens auch in Ordnung. Genauso wie Dünndarmerkrankungen, weil der Herz-Dünndarm-Meridian läuft durch die Weisheitszähne. Wenn wir verlagerte Weisheitszähne haben und unseren Darm nicht in den Griff bekommen, sollten wir auch darüber nachdenken, was die Weisheitszähne da eigentlich machen. Genauso wie die Wunden, die danach entstehen können. Und damit haben wir den Kreislauf wieder geschlossen, weswegen ich in meiner Praxis als fast erste Frage meine Patienten
damit konfrontiere, wie atmen Sie? Durch die Nase oder durch den Mund? Flach in die Brust oder in den Bauch? Flach in die Brust bedeutet, ich atme hektisch, ich habe Panik, da kommt kaum Sauerstoff an. In den Bauch bedeutet, wir kriegen die autonome Atmung, wir kommen in den parasympathischen Modus, wir fahren herunter, sind weniger gestresst und nutzen unser Zwerchfell als den Atemmuskel, der er ist. Deswegen ist es mir so wichtig zu sagen, von Zahn bis Zeh zu schauen, den Patienten zu behandeln und wenn ich gewisse Dinge nicht selbst kann, in einem großen Netzwerk zu arbeiten, damit die Patienten schnellstmöglich Hilfe bekommen und nicht Dauerpatienten werden.